geht's da noch hin? Ich hab's. Ich hab's. Ich hab's. Wir brauchen da unbedingt ein paar Lebenspunkte. Lebensmittel brauchen wir keine. Die Seele müssen wir noch hin. Da ist nichts dabei. So, da haben wir. Wo geht's hin? Ach so, da geht's so. Die Macht der dunklen Seelen. Ich gebe mich ihr hin. Ach, wir haben schon im fünften Level. Das ist jetzt aber relativ schnell gegangen. Halt, wo laufen wir denn hin? Wir müssen da wieder auf. So, und jetzt gehen wir da rein. Nachdem wir eine kleine Pause einlegen. Und weiter geht's. Jetzt gehen wir nämlich zu der, tja, ich weiß nicht, was es ist. Auf jeden Fall werden wir erwartet. Ich hab's. So, und da finden wir jetzt was. Hey, vielleicht hilft mir das weiter. Das ist der Wundspreizer. Die brauchen wir noch, um zu die anderen Serienkiller zu kommen. Ich hab's. Ich hab's. Jetzt haben wir da so ziemlich alles abgeräumt. Und jetzt gehen wir zurück Zum Prophezeiungsraum. Komm schon, Angsthase! Denn unser sind viele. Da könne mer nämlich noch was holen. Also in der Nähe von dem Tempel, in dem mer vorher waren. Da müssen mer jetzt da obi. So, und zwar müssen mer wieder da hinten. Jetzt müssen mer nur genau schauen, wo mer das finden. Da war's net. Da sind zwo Wege. Der führt. Wo führt der hin? Ach, da sind mer gekommen. War da noch einer? Na. Tja, das ist da so ein verdammtes Labyrinth, wo man sich irgendwie überhaupt nicht auskennt. Ach, da haben mer's doch. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. Oder? Na? Das wird mir sicher von Nutzen sein. Das war eigentlich net das, was ich wollt. Mit dem Ding können mer allerdings die Dinger aufmachen. Und es leuchtet. Also falls mer mal nix sehen. Das tun mer aber weg, weil's ständig unser Voodoo-Kraft verbraucht. So, laufen mer mal weiter. Tja, das brauchen mer eigentlich net. Ich hab's. Ich hab's. Jetzt sin mer da. Da möcht mer awwer gar net hin. Sondern wir suchen a Sacktor, wo mer die Ringe finden, um die Blutfälle hochzuklettern. Des war des anner. So, irgendwo bin ich verkehrt abbogn. Des muss normal ganz in der Näh sei. Weil da gibt's nix. War des denn net da herum? Awwer sunscht gibt's ja kän Weg mehr. Da hammer widder nix. Da geht's widder viere. Ich hab's. Un da sin mer widder, wo mer vorher waren. Tja, irgendwo laufen mer im Kreis. Ich hab's. Un da unten kenne mer ja bloß in den Tempel eine. So, jetzt werre mer erstmal speichern.